Herzlich willkommen zu der Herzensreise durch das Hohelied. Und jetzt sind wir wirklich dabei, dass diese Reise ruft uns aus der Ich-Bezogenheit, auch nur, dass Christus für mich ist, zu der Gottzentriertheit, wo ich lebe für ihn, wo ich bin sein. Und das ist das Geheimnis dieses Buches. Es fängt an mit, mein Geliebter ist mein, und es geht weiter, ich bin sein. Und es geht sogar in Kapitel 7 weiter, wo sie nur sagt, ich bin sein und sein Verlangen ist erfüllt in mir. Dass wir kommen zu das Leben, wo wir leben für die Ehre und Freude und das Wohlgefallen des Herrn. Ich freue mich, für Gott zu leben. Ich finde, das ist die größte Freiheit aus der Ich-Bezogenheit. As Joyce Meyer says, what about me? What about me? What about me? What about me? Me. Für die Joyce Meyers schauen. Ja, das ist eine große Gefängnis, wenn wir kreisen nur um uns, nur um unsere geistigen Gefühle, nur dass wir, Okay, und jetzt möchte ich diesen Abschnitt, dass der Ruf zur Auferstehung leben, von Kapitel 2, ich lese das in the Passion Version übersetzt. Steh auf, meine Liebste, eile, mein Geliebter, komm mit mir. Ich bin, wie du es erbeten hast, gekommen, um dich an mein Herz zu ziehen und hinauszuführen. Denn jetzt ist die Zeit, meine Schöne. Die Jahreszeit hat sich verändert. Die Herrschaft des unwirtlichen Winters ist beendet. Die Zeit des Versteckens ist vorbei und vergangen. Die Regen haben die Erde getränkt und nun ist sie prächtig mit blühenden Blumen bedeckt. Die Zeit des Singens und des Beschneidens der Weinstocke ist gekommen. Ich höre das Gurren der Tauben in unserem Land, wie sie die Luft mit Liedern erfüllen, um dich aufzuwecken und fortzulocken. Erkennst du nicht diesen neuen Tag deiner Bestimmung, der um dich herum aufbricht? Die ersten Vorzeichen meiner Ziele und Pläne brechen hervor. Die knospenden Weinreben voll neues Leben blühen jetzt überall. Der Duft dieser Blüten flüstert. Es liegt Veränderung in der Luft. Steh auf, meine Liebste, meine schöne Gefährtin, denn jetzt ist die Zeit, aufzustehen und mit mir zu kommen. Ja, ich hoffe, wir hören diesen Ruf, dass die Zeiten verändern sich. Die Zeiten verändern sich in unser Land, in der Welt. Es ist wirklich eine Zeit des Kampfes. Es ist eine Zeit, wo Königreich gegen Königreich ist, wo sehr viel Hass, wo Gesetzlichkeit gegen Gottes Gerechtigkeit ist und wo die Braut jetzt hervorkommt in dieser Kraft. Hörst du diesen Ruf zu Gott? Komm mit mir. Da ist eine explosive Kraft. Jetzt möchte ich über diese Frühlingskraft, diese Auferstehungskraft, diese explosive Kraft wirklich sprechen. Ich liebe Frühling. Nach der langen Winter und wo unsere Wurzeln gehen tiefer, das ist alles unsichtbar. Du siehst nichts über die Erde, nur kalt. Aber in der Zeit geschieht doch etwas, das tief unter die Erde geht. Aber wenn die Frühling kommt, in 1 bis 2 Wochen, die ganze Grün, die ganze Blumen, die ganze kommt durch das harte Boden. Es kann nicht mehr zurückgehalten, das Kraft des Lebens springt hervor. Und alles ändert sich. Und ich glaube auch in unserem Land, wir sehen neues Spross hervor für das Königreich. Neues fängt an. Und da ist die Ruf, komm mit mir jetzt in die Welt. Jetzt komm mit mir, spring über die Mauern und komm heraus. Lass mich dich weiter und weiter nehmen als alle tote Systeme und Werke des Fleisches, Aktivitäten in ein
Höheren Leben im Geist. Ich bin bereit für Aktion. Jetzt möchte ich über 7 prophetische Zeichen von Auferstehungsleben sprechen, die in dieses Abschnitt steht. Okay, erstmal, der Winter ist vorbei. Der Winter ist vorbei. Nur die unsichtbare Zeit, das ist vorbei. Die Zeit zu leben in Dunkelheit, versteckt hinter Mauern, versteckt in unseren Gemeinden, versteckt in unserer eigenen Kultur und Belangen, das ist vorbei. Das ist vorbei. Sag es zu dir selbst. Der Winter ist vorbei. Das Zweitens, die Regenzeit ist vorüber, ist vergangen. Der Regen ist gefallen, hat die Erde aufgelockert, hat die Erde ertränkt, hat die Erde wirklich das Regen gegeben. Den Segnungen Gottes sind gefallen, den Regen des Geistes. Und jetzt, das dritte Punkt der Auferstehung ist, die Blumen zeigen sich im Lande. Die Schönheit, die Farben von wirklich das Reich Gottes, die Kultur, die Atmosphäre, wirklich kreative Gedanken, einmalige Werke, jeder Mensch kommt hervor in ihrer Berufung, in ihr Farben. Blumen spricht von aus der Erde, sproßt hervor, neue, farbige Leben, alle verschieden, alle duftend, alle andere Farben und Stilen. Aber das alles, was das Reich Gottes ist, hat seine Schönheit. Dann das nächste ist, die Zeit des Singens ist gekommen und die Zeit des Singens ist gekommen. Jetzt die Vögel singen in der Frühling. Da hören wir, die Vögel sind zurück. Wir hören die neuen Lieder. Und das ist eine Zeit, wo wir wirklich eine Zeit des Singens und Lobpreis und das ganze Ruf zur Auferstehung leben ist ein Ruf zu Lobpreis, ist ein Ruf zu neuen Klängen, ist ein Ruf wirklich in den himmlischen Thronsaal zu kommen und den König, unsere Loblieder bekennen seine Person, freuen sich, feiern Gott, feiern ihn. Oh, ich liebe fröhliche Lobpreislieder. Woohoo! Okay, und die Stimme der Turteltaube lässt sich hören in unser Land. Die Turteltaube, das sind die loyale Brautstimmen. Die Stimme der Braut, die Stimmen, die Gott lieben über alles. Oh, ich freue mich, dass ich sehe ein Hunger ich sage das, die Gemeinde, die wach ist, die Gemeinde, die hungrig ist für mehr. Das ist diese Turteltauben und diese Stimme der Turteltaube, die Stimme der Braut, lässt sich hören und ruft uns alle zu, leidenschaftliche erste Liebe, zurück zu erster Liebe. Lass die Welt hinter dir. Die Welt wird erschüttert. Jesus hat gesagt zu diesen 10 Jungfrauen, es war die Stimme, siehe, der Bräutigam kommt. Geht aus, ihm entgegen, mache dich auf. Hab dein Lied, deine Loyalität zu den einzigen König und lass das dein wirklicher Ruf sein für den König, für sein Volk, für alle Menschen in die Welt, für die Familien, für die Kinder und für das Schwert. Dass der Feind lernt seine Grenzen. Die Stimme der Turteltauben lässt sich hören in unserem Land. Der Feigenbaum rührtet seinen Feigen. Eigentlich, der Feigenbaum in der Bibel steht für das Land Israel. Israel ist der Ohr für die Endzeit. Und 1948 und wir sind jetzt in 2018, 70 Jahre. Israel ist eine Nation.
50 Jahre. Jerusalem ist die Hauptstadt jetzt. Israel, die Feigenbaum, rührtet seinen Feigen, es reift, es ist in ihr Land zurück und es naht die Stunde, wenn es zurück zu ihrem Gott kommt. Hey, mache dich auf, sehe die Zeichen der Endzeit, die Brautgemeinde steht auf, Israel fängt an aufzublühen und die Reben, die in Blüte stehen, geben Duft. Die Weinbergen des Herrn. Man sieht die Reben, sie stehen in Blüte. Das bedeutet, das wird eine Ernte. Das wird wirklich neuer, frischer Wein. Das wird Wachstum in Gemeinden. Das wird Wachstum in die Ernte, in die Welt. Wir sehen die Zeichen, aber wir müssen uns aufmachen und ausziehen und mit ihm in neuen Ebenen kommen. Und so endet, mache dich auf, meine Freundin, meine Schöne, und komm. Und dann sagt er, hier möchte ich, bevor ich weitergehe, ich möchte sagen, dass die Apostelgeschichte 29, ich denke, ihr kennt alle, das Apostelgeschichte hat nur 28 Kapitel, aber dass die Apostelgeschichte 29 Gemeinde ist am Aufstehen, Aufbrechen, Durchbrechen, Umbrechen von dem Alten und wirklich Vorbereitungszeit. Kannst du es hören? Willst du mit ihm gehen? Bist du bereit, neue Sprünge des Glaubens zu nehmen? Hier möchte ich sagen, dass genau das ist in meinem eigenen geistlichen Leben geschehen. Als ich erstgläubig war, es war in die Jesus People Zeit. Ich hatte Gefühle ohne Ende. Erstmal, ich hatte so viel Frieden und Freude, dass meine Sünden vergeben waren. Ich hatte so viel Freude, dass diese Last und diese Dunkelheit in mein Leben ist im Licht und in eine Neugeburt gekommen. Das war die Zeit, wenn Jesus People bewegen. Dann habe ich gesehen, hunderte Leute um mich, meine Alten, haben sich bekehrt. Ganz kaputte Hippie-Typen waren einmal überall auf die Straße und haben gesungen und über Jesus und das war eine Kühnheit, das war unglaublich. Dann bin ich zu einer Bibelschule gegangen für 2 Jahre, wo ich Tag und Nacht das Wort Gottes, Tag und Nacht Gastsprecher, Tag und Nacht über Herrlichkeit, Tag und Nacht die Gegenwart des Herrn gespürt haben. Ich dachte, ich bin in dem Himmel gelandet. Eine große Tür wurde mir geöffnet, ich habe das reingenommen. Ich habe vieles mit euch geteilt in dieser Zeit. Das war meine Anfangszeit, genau wie in dieses Buch. So viel Liebe gespürt, so viel Altes gelassen. Aber dann, in meine 2. oder 3. Jahr, glaube ich, nach diese hohen Gefühle, die Gott mir gegeben hat und Erfahrungen, plötzlich war die ganze Gefühle weg. Plötzlich, ich habe gedacht, wo ist Gott? Ich habe ihn nicht mehr in mir gespürt. Ich habe nicht mehr das gespürt. Und zuerst habe ich gedacht, habe ich gesündigt? Bin ich in der falschen Platz? Wo ist Gott? Und der Heilige Geist ist so gut. Hat zu mir gesagt, ja, nein, du hast nicht gesündigt. Du bist in die richtige Platz. Aber die nächste Schulstufe ist, dass du lernst, im Glauben zu leben. Dass du merkst, die Gegenwart Gottes, wenn du es spürst oder nicht spürst, dass du weißt, er ist mit dir. Ich möchte, dass du im Nachteglauben lebst auf meinem Wort. Weil Gott das zu mir gesagt hat, dann habe ich das verstanden. Okay, Gott, wenn du das sagst, ich will kooperieren. Und dann fing ich an, tiefer in das Wort, fing ich an, aus meiner Ängste mehr zu kommen, fing ich an, aus meiner kleinen Boxwelt, wo ich so glücklich war mit Gott, fing ich an, hier zu gehen, das zu machen, Sprünge des Glaubens zu machen. Oh ja. In das Unbekannte. Ich fing an, allein
auf das Wort zu gehen und mein Leben nicht auf meine eigenen Gefühle, Empfindungen, ob ich empfinde das oder nicht. Es ist die Wahrheit, es stimmt und ich muss euch bezeugen, nach einiger Zeit, vielleicht 1 Jahr, 2 Jahre, ich war so stark in dem Herrn und so frei. Manchmal habe ich Gefühle, manchmal habe ich Gefühle nicht. Aber ich war nicht auf und ab. Ich war nicht geleitet von meinen Gefühlen. Ich lernte im Glauben zu leben, wo immer ich war. Gott war mit mir. Er liebte mich. Ich musste nicht an einen bestimmten Ort, an eine bestimmte Zeit. Ich lernte mehr. Die Gegenwart Gottes ist immer da mit mir. Und ich finde Gottes Wege in dein Leben, wenn wir kooperieren mit was er sagt und sagen, okay Gott, wenn das jetzt die Zeit ist für das, bin ich dabei. Ich sage ja, du bestimmst. Und so, ich freue mich so sehr über ein Leben nicht geleitet von Gefühlen, sondern ein Leben im Glauben an Gottes Wort und Gottes Person und Charakter. 2 unveränderliche Dinge, die ewig fest sind, mein Leben zu bauen. Und in der Zeit, jetzt bin ich älter in andere Dimensionen, das ist alles so real, so spürbar, so real. Gott weiß, was er tut. Ich möchte euch wirklich ermutigen. Jetzt ist die Zeit. Gott hat so viel vorbereitet. So, sei mutig, sei cool, sei brave, sei erfüllt mit Courage, sei stark, sei mächtig, weil es ist die Zeit, Teil von der Josua-Generation zu sein.